Auf der Suche nach dem verlorenen Glück von Edgar Andreas Reinke Auf der Suche nach dem verlorenen Glück fehlt uns oft nur ein kleines Stück. Weniger im Wissen von so vielem, mehr im Spüren von so Wesentlichem. Sind ja auch zu beschäftigt mit den Ängsten, täglich angeboten und reingehimmelt bis zum Äußersten. In allen Formen und Farben, in reichhaltigsten Bildern hinterlassen sie die besten Narben. Wir Erwachsenen haben dafür viel Bewusstsein, doch wie mag's den Kindern gehen? In deren offenes Herz reicht's bis an die Innenwand hinein. In Zeiten von Angst und Not ist der Teufel auf Vollkornbrot. Und der Ökologie und der guten Welt voll verpflichtet, ist dieser schlechte Geist schon längst vogue abgerichtet. Doch neben vielen kleinen Unternehmen geht's bald auch den Bäckern an den Kragen. Und dann geht die Angst erst richtig um und durch den Magen. So vieles reimt sich und lässt sich sagen, nur nach einem Frieden ohne Waffen darf man nicht mehr fragen. Zu naiv droht's dann zu werden. Gleich geschoben wird man dann in die Aggressor- und Versteherecke. Abgeschoben in des Geistes Zelle. Werde doch bitte dümmer und verrecke. Und das bleibt dann das Problem mit all den Ängsten und den Irrungen. Schlecht sortiert bleiben sie oben auf all den öffentlich verordneten Wirrungen. Wenn wir dann nach Lösungen suchten, was wäre uns geglückt? Komm, ein jeder ist doch zu verrückt. Für das eigene Glück ist wirklich keine Zeit. Wirklich ist nur die Erkenntnisspanne gerade mal eine Hand breit. Doch diese Spanne lässt sich verändern. Verbreiten, mutig ziehen. Schon größer und heller. Ein gutes Stück. Auf der Suche nach einem gemeinsamen Glück. Nichts werden. Auf der Suche nach camera haben wir einfach gut nach technischen funzion. Dad. Vielen Dank.